Als ersts en jüdischen Witz, der awwer gut e boarischer Witz aa sei kannt. Also, der Moses steigt vom Berg owwe mit die Gesetzestafeln. Unten frogt d'Leit: „Und, wie war's?“ Sagt er: „Mei, auf 10 han ich ihn owwergehandelt, awwer 6 is awwer noch dabei.“ Dann e Bürokratenwitz, der mir übrigens von einem Bürokraten erzählt worden is. Find ihn selber lustig. Also drei Buame reden miteinander, streiten e weng, wer en schnellern Vadern hat. Sagt der eine: „Mei Vader, der is so schnell, der is Pilot. Düsenjagerpilot. Was meinst, wie schnell der is?“ Sagt der anner: „Ach, is ja gar nix. Mei Vader is Raumfahrer. Was meinst, wie schnell der is?“ Dann sagt der Dritte: „Und das is alles nix gegen meinen Vadern. Der meine arbeitet beim Landratsamt, hat um 4 aus und is um 3 schon daheim.“ Jetzt e Polizeiwitz. Kommt einer aus dem Wirtshaus außer und grobt da so am Parkplatz dahin, gelangt dabei auf d'Dachlaffe. Fragt ihn einer: „Was suchst denn? Meinst, dass dei Auto am Dachl loben kennst?“ Sagt er: „Freilich, weil ich e Blaulicht han.“ Und der vierte Geschichte vom Beinkofer Max, der erzählt, wie der Waldhirte auf seinem Stecker lehnt und in die Ferne schaut, mit dem Goaßgschau im Gesicht. Dann kommt der Urlauber aus der Stadt und sagt: „Ach, guter Mann, ich gäbe was dafür zu wissen, was Sie sich den ganzen Tag Kluges denken.“ Dann sagt der Hirte: „Meinst, ich bin so blöd wie die Stadtleit, dass ich mir den ganzen Tag ebbs denk?“ Jetzt weiß ich gar nimmer mehr.